Hallo, Fiorello. Bin zurück. Hey there, Fiorello. Ah, the one, the only. Oh, Mann. Zachariah Manson. Sus nicht rum. A pleasure as always. I found your clients. Told them you had their merch. They'll come pick it up as soon as they can. Thank you. Thank you so much. Please take this as a token of my appreciation. It is not much for all you've done for me, but it's something. 1000 Erfahrungspunkte. Respekt. Aber das langt noch nicht. Ich brauch ein bissel mehr. Hello, Beg. Oh, hello. Man have orders for Beg? I'm sorry, Beg. I gave your stone to your mother, but she died. I believe that she committed suicide because the police were about to arrest her. She put the stone in her mouth and died. Mother? Mother dead? No! I'm really sorry. I didn't think that she would do such a thing. Plus 500 Erfahrungspunkte. Scheiße. Ja, und jetzt? Jetzt haben wir da grad noch die Mutanten, gell? Scheiße. Ja, da muss ich sagen, wir schauen mal zu den Mutanten. Das heißt wiederum, wir müssen in die Slums, oder? Ja, so, mal drei durch. Jetzt rennen wir wieder runter. Wie gesagt, wird es Zeit, dass wir das Game einmal abschließen. So, wer hätt's gedacht, wir sind zurück in den Slums. Und laufen jetzt zu den Mutanten. Die sind da hinten. Die einzige Mission, die wir noch machen können. Sonst haben wir nichts mehr. Was haben wir da? Ah, das waren die anderen von davor. Na gut. Scheiß drauf. Die verrotten schon. Wie schaut denn aus? Haben wir noch ein paar Gegner? Okay, durch die Kneipen. Aber wir sind verkehrt dran. Eindeutig verkehrt abgebogen. Da einige. Da eine, sagt er. Oh, und es ruckelt wieder munter. Das gefällt mir. So, ihr Mutanten, wie schaut's aus mit Arbeiten? So, Mann, ich krieg die Krise. Wissenschaft, die hab ich nicht. What's the problem? Why aren't you working? Their kind work like one. If one is hurt, they all cannot work. And now they have one who is wounded, so they are all helpless. Pass auf, greif mo. Well, there'll be a lot more than one of them hurt if they don't get back to work right now. We clear? Sonst krieg ich die Krise, wenn da nix vorwärts geht. Nein, du nit. They're sorry. They will find a way to go back to work. Please do not hurt them. Good. Just needed a little sense knocked into you. Also, geht doch. Drei von vier. Da fehlt uns im Grunde grad noch einer, oder? Der da. Scheiße, und das hab ich nix. Grad noch einer. Gottes Willen. Eine Mutation. Aber schlimme. Ja, wir müssen grad aufsteigen. Scheiße. Pass auf. Jetzt haben wir noch ein paar Gegner. Jetzt tun wir rauf. Ich würd mal sagen, da gehen wir am besten zu die Ware, oder? Ich glaub, da bin ich eh relativ unbeliebt. Da müssen die da viere gehen, tät ich sagen. Zu Anton Rogue. Da müsste normalerweise Gegner sein, oder? Hätt ich gemeint. Oder nit? Dann keine Gegner? Scheiße. Eine Wari-Hose. Brauch ich die? Hab ich ja nicht. Oh, Scheiße, was tu ich jetzt? Hallo Gegner. Scheiße, nix da. Ich brauch was zum Kaputthauen. Da ist kein Schwanz mehr da. Der Untergrund. Oder wir laufen nochmal da oben, ha? Ich mein, vielleicht gibt's noch ein paar Viecher, die wir weghauen könnten. Scheiße. Ach so, der Boden ist fort. Ja, wenn's so weitergeht, wird das das erste Spiel sein, wo ich mich festfahr. Jawohl, Gegner. Alter, mach dich bereit. Ich brauch die Erfahrungspunkte. Ein bissel blöd, ha? Au, wer war denn das jetzt? Wie kannst du nur? Ja, der Kleine. Und weg ist er. Ja, links oben, das ist meine Anzeige, gell? Bisschen noch was. Was soll denn das sein? Hinaufklettern? Geht ja gar nix. Can't go through here. Pass auf, Viecher. Ich brauch noch mehr Viecher. Gibt's noch was zum Schlachten? Oh, der Große. Was für eine Freude. Hör auf. Eine Falle. Jawohl. Pass auf, der Große. Der muss weg, das ist der Schlimmste. Oh. Ja, ich sag's ja. Der Große ist der Schlimmste. Jawohl, Burm. Da hebt sich's aus. Der ist tot. Geh wieder, geh. Na, du nix. Scheiße. Jawohl. Wie schaut's denn aus? Jetzt fehlt mir nur ein Millimeter schon. Darf das wahr sein? Wer? Wer ist das da? Das kommt ja genau richtig. Ja, Burm, das ist der Aufstieg. Jetzt müsst ich das grad noch überleben, gell? Das war ein absichtlicher Selbstmord. Sag gleich nochmal, weil's grad so schön war. Pass auf, der Große. Nein. Der Verkehrte. Den mag ich haben. Das ist der Lästige. Jeffrey, wie schaut's denn aus? Aber, pass auf. Kannst gleich kommen. Du Sauburm. Jawohl. Gleich mal auf die Schnauze gehaut. So, der Große ist fort. Können wir grad noch sehen da. Das kleine Gesindel. Weg ist er. Okay, Leute, jetzt haben wir Stufe 17 derzeit geworden. Und das heißt jetzt, wir bauen jetzt, wo bauen wir aus? Gaunersiedel. Wird der Beste. Passive Fähigkeit. Schusswaffen überhitzen langsamer. Des man is gut, hä? Pass auf, und do brauch ich jetzt Wissenschaft. Tarnung. Ja, die brauchst gar nix. Erkundung. Herstellen. Wissenschaft. Jawohl. Do hammer nix. Mein Gott. Des Ganze is irgendwie idiotisch, oder? Wie du do immer uffsteigst.